Applaus So, meine sehr verehrten Damen und Herren, Sie haben sich sicherlich schon gefragt, wo denn heute Abend bitte schön der musikalische Entertainment-Dial bleibt. Das ist ja ein ganz fester Bestandteil dieser Preisverleihung, so für das geistige Durchlüften zwischendurch mal. Und ich kann Ihnen sagen, dass wir heute einen echten Knaller haben. Denn heute singen Sie. Gemeinsam mit The Mundorgel Project. Viel Spaß. Jo, guten Tag Nürnberg. Wir sind das Mundorgel Project aus Dortmund und wir wollen nicht nur für, sondern mit euch singen. Ja, und das machen wir am besten wie bei uns im Ruhrgebiet im Stadion. Also nicht schön, aber laut. Also und eigentlich singen wir mal hier Lieder aus dem Roten Buch. Das kennen Sie vielleicht noch von früher. Und das machen wir heute nicht. Wir haben nämlich eine Kooperation mit dem Deutschen Fußballmuseum in Dortmund. Koopera, allerdings. Genau. Und da singen wir nämlich auch Lieder aus der Kurve. Und da wollen wir folgende Fragen beantworten. Nämlich erstmal, wo kommen die Lieder überhaupt her, die da gesungen werden im Stadion? Und was hat die Mundorgel überhaupt mit Fußball zu tun? Also vom Namen her schon mal nix. Ja. Ja, deswegen machen wir heute auch... Pass auf. Fußorgel! Das erste Lied, was wir spielen, beantwortet auch schon beide Fragen. Steht in einem Mundorgel drin und wird im Stadion gesungen. Und wir haben auch einen Text, glaube ich, dabei, ne? Wir haben einen Text. Genau. Und weil wir den Text haben, müsst ihr alle mitmachen. Und wer jetzt nicht mitmacht, ist ein Vierter. Eins, zwei, drei. In the town where I was born, lived a man who sank to sea, and he told us of his life, in the land of submarines. So we sailed up to the sun, till we found a sea of green. And we live beneath the waves, in our yellow submarine. Yes, Ander! We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. And our friends are all aboard, many more of them live next to all, and the band begins to play. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine. Pass auf! Yellow submarine. Pass auf! Zieht den Bayern die Lederhosen aus, Lederhosen aus, Lederhosen aus, Lederhosen aus. Zieht den Bayern die Lederhosen aus, Lederhosen aus, Lederhosen aus. Ihr seid nur ein Karnevalsverein, Karnevalsverein, Karnevalsverein. Jetzt kommt! Deutscher Meister wird nur der FCN, nur der S04, nur der BVB. Deutscher Meister wird nur der KSC, nur der HSV, nur der SVB. Deutscher Meister wird nur der MSV, nur der SCF, nur der VFB. Deutscher Meister wird nur der FCK, nur der FCB, SBV GG. Die Lederhosen aus, Lederhosen aus, Lederhosen aus. Das Lied geht doch auch ein bisschen flotter. Da hat er seine Freunde aus Spanien, die Ramons, angerufen und hat das mit denen nochmal aufgenommen. Und zwar richtig flott. Ich glaube, da haben wir auch ein Foto von den Aufnahmen. Da sieht man auch schon, wie klug der Kaiser damals schon war. Also der hatte den ganzen Tag über Fußball oder Fußball gegessen, man weiß es nicht. Wichtig dabei ist, im Fußballlied wird ganz viel geklatscht. Auch in der Mundorgel wird schon mal geklatscht, genau. Und da haben wir auch einen Text mitgebracht, damit ihr wisst, was ihr klatschen müsst. Hier geht klatsch, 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 könnt euch merken. Und wir machen euch das jetzt vorhin, ihr müsst mitmachen, wenn ihr nicht mitmacht, dann gehen wir nach Hause. Pass auf, 1,2,3,4, Hey, Ho, Let's go, Hey, Ho, Let's go, Hey, Ho, Let's go, Hey, Ho, Let's go, Hey, Ho, 1,2,3,5 Gute Freude kann niemand trennen. Gute Freude sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Gute Freude kann niemand trennen. Gute Freude sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Lass doch die anderen reden, was kann uns schon geschehen? Wir werden heute und morgen nicht auseinander gehen. Gute Freude kann niemand trennen. Gute Freude sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Gute Freude kann niemand trennen. Gute Freude sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Gute Freude kann niemand trennen. Gute Freude kann niemand trennen. Gute Freude sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Gute Freude kann niemand trennen. Gute Freude sind nie allein, weil sie eines im Leben können, füreinander da zu sein. Vielen Dank, wir sind gleich wieder da. Dankeschön.